Einen wunderschönen guten Morgen zur Persönlichkeitsentwicklung auf Boarisch und heit mit der Überschrift „Passt scho“. „Passt scho“ hat viele Bedeutungen, aber für uns Bayern ist es wohl meistens die Form der Zustimmung, die wo ma da ganz häufig gebrauchen. Wenn du als Kind was angestellt hast und drauf angeredt worden bist, was hast du dann gemacht? Augen nach links oben. Angestrien. Hast wahrscheinlich auch die Augen nach links oben, genau. Also, wenn da nix mehr anders überblieben ist, hast wahrscheinlich auch richtig gelogen, dass sich die Balken biegen. Und was war meistens am Schluss? Es ist doch aufgekommen. Wir verhalten uns als Erwachsene witzigerweise öfters auch noch so. Bei einem Unfall zum Beispiel kann man das wunderbar beobachten. Selbst der, der wo intuitiv weiß, ich hab 100 Prozent Schuld, werd's wahrscheinlich erst einmal abstreiten. Warum machen wir Menschen so was? So ein Trara, wir könnten's doch einfach zugeben. Keiner von uns möcht gern geschimpft werden. Jeder von uns hat so eine gewisse Angst vor Strafe in sich. Fehler passieren aber, und das Tröstliche ist, der, der wo nicht viel macht, der macht auch nicht viel Fehler. Der Umkehrschluss ist also, der, der wo was tut, der wo was ausprobiert, der wo was vorwärts bringen möcht, da passieren halt nun mal Fehler. Fehler sind auch grundsätzlich nicht schlimm. Du weißt gleich einmal zu 100 Prozent, so geht's schon mal nicht. Und die Angst, geschimpft zu werden, die können wir auch getrost beiseite legen, weil mittlerweile sind wir erwachsen. Und wenn da wieder mal einer blöd kommt, weil du was versemmelt hast, denkst du einfach das nächste Mal, tu erst einmal so viel wie ich, das passt schon. Unser Welt, die lebt auch nicht von die Fehlervermeider, sondern von die Pioniere, die, die wo was ausprobieren, die wo was nach vorwärts bringen wollen. Und wie du das Laufen gelernt hast und hingefallen bist, bist du ja auch nicht flacker geblieben und hast gesagt, pff, das lassen wir lieber, das funktioniert eh nicht. Sondern du bist aufgestanden, hast weitergemacht. Also, auf geht's, ausprobieren, Fehler machen, hinfallen, wieder aufstehen, nächsten Fehler machen. Weil wer will, der kann. Das passt schon.